Okay, Freunde, bin zurück bei Resident Evil 7. Und ich hab mich zuletzt in die Waschküch retten können. Jetzt is es Waschküch. Was sagt die Karten dazu? Waschraum, ja gut. Im Grunde das Gleiche. Und er sagt zu mir, er möcht zur Eingangshalle. Und die befindet sich da herum. Ja gut, ich schau mich noch. Vielleicht kann ich was ausrichten. Entriegelt. Wie is denn die Lage? Is Papi noch da? Die gscheite Sau. Der hat mir zuletzt eine mit der Schaufel umgebraten. Aber was haben wir denn da? Das is ein Wohnwagen? Kann das sein? Ja, wer wohnt denn da? Komm ich da noch raus? Ja gut, sehen wir schon. Jetzt werd ich mich erst mal umschauen, da hinten. Da letzt hab ich keine Zeit gehabt, da war ich in Eile. Was haben wir denn da? Ja, war scheinbar unbeliebt. Und da haben wir die Ahndengalerie. Direkt da is er. Der Psychopath des Hauses. Und sein Bub. Und da geht's zur Eingangshalle. Schon, gell? Scheiße, da fehlt mir was. Vielleicht die antike Münze? Nein. Ein Pferdekörper, der fehlt mir. Kann das sein? Scheiße. Und da haben wir wieder mal Dr. Wackelkopf. Und der hat nichts Besseres zum tun, außer wackeln. Das tut er gern. Ja, Freunde. Ich brauch dieses Relikt in Form eines Pferdes, um da reinzugehen. Was hab ich noch? Dietrich. Schon, gell? Scheiße, was tu ich mit dem? Wer klopft? Schon wieder Mia? Ja, wer denn das? Hallo? Hey, Sie! Ja, was möchten die? Hey, hey, Sie müssen mir helfen. Ganz ruhig, zurück. Also, Sir, wohnen Sie hier? Ich meine, ist das Ihr Grundstück? Was? Ich? Nein, nein. Okay, uns haben kürzlich mehrere Anrufe über vermisste Personen erreicht. Sie verstehen nicht. Ich muss hier raus. Beruhigen Sie sich. Sie hören mir nicht zu. In diesem Haus gibt's Irre, die mich umlegen wollen, verdammt! Tja, na gut, ich sage Ihnen Folgendes. Sie scheinen sie auch nicht gerade alle beisammen zu haben, okay? Machen Sie Witze? Also, wie gesagt, es wurden mehrere Personen vermisst gemeldet. Und ich kann nicht ausschließen, dass ein Außenstehender wie Sie daran beteiligt ist. Okay. Schau ich aus wie ein Wahnsinniger? Ich sag Ihnen, was Sie wollen. Okay, das klingt schon besser. Gut, treffen wir uns in der Garage. Dort reden wir. Hey, halt! Geben Sie mir Ihre Pistole. Der is so blöd und gibt die Knarre her. Schauen Sie. Officer. Hey, Deputy. Genau. Deputy. Wollen Sie meinen Namen in den Todesanzeigen lesen? Oder wollen Sie ein Held sein und mein Leben retten? Ich krieg die Knarre nicht, oder? Ein verdammtes Taschenmesser? Hier. Nehmen Sie's. Mehr kriegen Sie nicht. Los, jetzt. Garage. Sofort. Was soll ich mit einem Messer? Ja, da hab ich zumindest schon mal ein Messer. Hey, warte mal. Ich hab doch einen Dietrich. Was haben wir denn da? Eine Arznei. In der Garage. Meine Energieanzeige bei Gabe. Ja, warte mal. Ich kann doch kombinieren. Wie geht denn das? Kraut plus flüssige Chemikalie. Aha, jetzt hab ich zwei. Pass auf, die hau ich mal drüber. Geht das? Über mei schöne Uhr. Damit kann ich en Kid rufen. Kann ich das Ding abbrechen? Schon, gell? Munition. Jetzt hab ich 10 Kugeln, aber keine Pistole. Und das kriegt er, oder? Könnte man erwarten. Kriegt das. Ja, pass auf. Sesam, öffne dich. Jawohl. Und da haben wir, ist das mein Auto? Kann das sein? Hey, wir müssen hier raus, verdammt! Zuerst erzählen Sie mir, was Sie hier draußen so spät alleine machen. Nein, wir müssen aussi. Was ist mit Ihnen? Das ist mein Job. Machen Sie Ihren Job und antworten. Antworten Sie endlich. Sie würden mir nicht glauben, wenn ich's Ihnen erzähle. Ach ja? Hey, das Tor auf! Das Tor aufmachen! Was machen Sie da? Ja, sag mal, jetzt hat er Kopfweh. Ja, das war der Polizist. Autoschlüssel. Scheiße, ich werde jeden einzelnen von euch umbringen. Die beste Lösung. Weiter, gib Gas. Oh. Gas geben. Alter, fahr noch zusammen. Alter, das hat schon mal. Diese Sau. Geh her da. Scheißkerl! Voll. Alter, da fliegt er. Okay, zeig's mir! Ja, wo is er? Hat er die Schnauze voll? Der is fort. Oh, was ist los? Ein Cabrio. Oh, Mist! Ja, möchtest du mitfahren, Papi? Ja, sag mal, Opa, hat er einen Führerschein? Scheiße! Ich mag's ja fast bezweifeln. Oh, Koffer ziehen. Beenden wir das. Du und ich. Kann ein bisschen eng werden. Oh ja. Wollen wir eine Spritztour machen? Nein, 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 nein! Scheiße! Wow. Das war aber knapp, hä? War ich festgegurtet? Ja, ich schau nie aus. Ja, ich darf mal sagen, der hängt ein bisschen fest, hä? Ist er tot? Was hat er? Eine G17-Pistole. Oh. Papi brennt. Oh, Junge, Scheiße, der lebt noch. Schau, was du angestellt hast. War das nix? Scheißkerl. Wie gefällt dir das? Das ist nicht vorbei, weißt du? Meine blöde Treffsicherheit. Oh. Bin ich tot? Nein. Ein bisschen lebe ich noch. Ja, was sagt denn Papi? Der schaut ein bisschen angebraten aus. Scheiße. Da ist Munition. 22 Schuss. Ja, so, mein schönes Auto. Scheiße, die war nicht versichert. Ja. Ein Schrotthaufen. Heilung. Pass mal auf. Kann die vertragen. Geht das? Die Scheiße weggespült. So, und da haben wir noch Chemikalien. Und jetzt möcht der da auf? Nein, ich mag da raus. Öffnet mir Türen und Fenster, lasst mich herein. Bin ein verzweifelter Bayer. Was sind da seine Mopeds? Ja gut, ich nehm die Leiter. Ja, was sagt er denn? Geht das? Oh. Hab ich deine Aufmerksamkeit, Junge? Du wirst gleich was Wunderbares sehen. Scheiße! Aber hallo, weg is die Schädeldicken. Hat die Hirn gehabt? Ja gut, jetzt nimmer. So eben davongeflogen. Pass auf, was sagt er dann? Grüner Bereich, ganz gut. Und da haben wir Flintenmunition. Das ist das Pferd. Ja, Flügelschramm, pass auf, haben wir gleich. Eine Ochsenstatue, ja gut. Ochs oder Pferd? Scheißegal. Da weg mit dem Klump. Ja gut, bin wieder drin. Ja, der Daddy is ganz schön lästig, muss ich zugeben. Wie eine Seuche. Jetzt könnt ich doch die Tür öffnen, oder? Oder ich tu jetzt mal speichern. Wart einmal. Das mach ich schon nicht. Ja gut, gespeichert. Ja, ich weiß noch nicht, ist der tot oder kommt der wieder? Ja gut, da sind wir jetzt. Ja, pass auf. Der Ochse des Hauses. Passt ja. Schon, gell? Wie angegossen. Und damit bin ich jetzt in der Eingangshalle. Aha. Ja, gemütlich. Pass auf. Da geht's auf in den ersten Stock. Und da haben wir die Flinte, ja, ganz gut. Meine Pumpgun. Scheiße. Ein Mechanismus, zefix. Das heißt, dafür brauch ich einen Ersatz oder so, oder? Scheiße, nochmal zurück. Der Sergeant gibt mir den noch nicht. Chemikalie. Und da haben wir einen Projektor, Herr Direktor. Und mein Schatten, geil. Ja, da fehlt was. Sky Hunter. Der Jäger der Lüfte. Den brauch ich. Was haben wir da? Louisiana Chips, geil. Hat jemand Hunger auf Toastbrot? Ja gut, das weiß ich schon. Ein krimineller Hintergrund, ja. Das kann ich bestätigen. Ein Uhrpendel. Was tu ich mit dem? Und dafür brauch ich einen Schlüssel. Das ist eine Skorpiontür. Man, die kommt mir bekannt vor. Ja, wer stört jetzt wieder? Hallo? Mein Daddy es dir schwer gemacht? Das ist dein Vater? Das war er mal. Es tut mir leid, aber er ist jetzt tot. Du bekommst das vielleicht sogar hin. Was? Was hinbekommen? Du musst was für mich tun, aber ich kann es jetzt nicht erklären. Du brauchst vielleicht irgendwelche Schlüssel, aber du musst einen Weg aus dem Haus finden. Okay. Ich melde mich wieder. Also, wenn's noch mir geh dät, ich dät vom Fenster ussi. Ich dät schun geh. Da fehlt mir was. Ein dreiköpfiger Hund. Und die drei Köpfe benötige ich. Scheiße. Eine antike Münze. Ja, das is ja schun die zwoate. Was tu ich mit dene? Schießpulver. Das kann ich kombinieren. Mit was? Chemikalien und Schießpulver. Oder wie? Ergibt Munition. 10 Schuss. Geil. Ja, schot nix. Ein Kraut und ein Wackelkopf. Shoot me. Schieß auf mich. Warum? Kann ich den schlachten? Oh. Die muss ich zerstören. Net dei Ernst? Ugly Berge, 7. Juli 91.